Ha, das Thema heute ist Fast Food. Das ist lecker. Ja, wir essen gerne eigentlich Imbiss im Alltag und überall. Nicht nur hier in Nordindien, aber auch in Südindien oder in der ganzen Welt. Das macht wirklich Spaß. Wir wollen alles genießen und wenn wir Freizeit haben, dann sehen wir auch zuerst also in die Küche nach oder wir versuchen, was da im Kühlschrank liegt. Wir wollen eigentlich essen. Das ist ein wichtiges Thema. Es geht um das Essen. Es geht eigentlich indirekt gesagt, es geht um das Leben. Ohne Essen geht es nicht. Ja, aber was wir essen ist auch wichtig. Wie oft wir essen ist auch wichtig. Ja, zu Hause nur oder einfach unterwegs. Ja, Freunde, also Sie würden vielleicht auch gerne über das Thema beginnen. Wer beginnt? Mal. Sie haben bestimmt gute Erfahrung, vielleicht auch schlecht. Manchmal isst man was Falsches oder dann hat man auch Probleme. Man sagt, die Krankheiten, viele eigentlich, kommen auch aus Magen. Okay, wer ist dran? Beginnen? Ja, gerne. Ja, Sir. Guten Tag, alle. Essen ist wichtig für Menschenleben. Viele Leute möchten Fast Food über. Das Thema ist nicht nur interessant, sondern aktuell auch. Wie jede Münze zwei Seiten hat das Thema auch viele Vorteile und Nachteile. Zunächst nenne ich Vorteile des Themas. Die meisten Fastfood-Produkte kosten nicht viel. Im Gegensatz zum Essen in anderen Restaurants. Und wenn man keine Zeit zum Kochen haben, dann ist Fastfood eine gute Option. Und jetzt nenne ich Nachteile. Fastfood ist nicht gut für Gesundheit. Es ist gefährlich und schädlich für Körper und Herz. Was ist alles? Aha, also so negativ spricht man. Ja, du sprichst gegen Fast Food, aber hier essen vielleicht die meisten schon. Okay, aber kein Problem. Ja, gerne. Wer ist jetzt dran? Ich zeige die Fotos. Ja, bitte. Guten Tag alle. Heutiges wichtiges Thema ist Fast Food. Heutzutage sind alle Menschen dringend und eilen, so bekommt man keine Zeit, um etwas gesünder zu kochen. So braucht man erst wirklich Essen zu kochen. Früher kann man nichts mit Handy machen, aber jetzt kann man mühelos am Handy etwas zu essen bestellen. Zum Beispiel mit Zomato und Swiggy. Dann spreche ich über die Situation in meinem Heimatland. Mein Heimatland ist die Stadt. Ich war hier geboren und ich lebe jetzt auch hier. Jederzeit ich laufen gehe, ich sehe einen Mann mit Motorrad von Swiggy und Zomato. In meinem Heimatland ist es sehr berühmtes Medien und es ist auch sehr populär. Weil man ohne hat, spricht man Lieblingsessen. Zum Beispiel Fast Food wie Pizza oder Nudeln und so weiter. Meine persönliche Erfahrung ist, dass ich auch viel manchmal draußen gespielt habe, wenn meine Mutter nicht zu Hause ist. Und auch wenn ich heute eine Party für meine Freunde. Ich finde dieses Medium sehr wichtig, aber es ist Menschen faul geworden. Ja, es auch natürlich schadet unsere Gesundheit. Jetzt spreche ich über Vorteile. Gutes Essen, gute Laune. Fast Food macht unsere Laune gut und es macht uns glücklich. Es ist sehr besser. Normalerweise ist Fast Food und mühelos verfügbar. Es ist eine Wahrheit, dass Fast Food ist mehr lecker als gesünder Essen. Jetzt spreche ich über die Nachteile.
Fast Food ist billiger, aber schadet unsere Gesundheit. Manchmal ist okay, aber regelmäßig schadet unsere Gesundheit. Das ist alles bei mir. Vielen Dank, Lehrer. Sehr schon. Wunderbar, eigentlich. Also so viele Vorteile, sagt man. Ja, Fast Food ist überall erhältlich. Ja, das kostet auch nicht viel. Das ist lecker und man bekommt ja also einfach überall. Und was ist dann das Problem? Aber das ist aber ungesund. Okay, immer wieder, wenn Sie nur Fast Food essen, dann schadet das die Gesundheit. Manchmal vielleicht okay. Ja, nächste Person, bitte. Nächste Person. Wer ist dran? Wir wollen gerne hören, was für ein Fast Food essen Sie? Ich möchte sagen, Ja. guten Tag alle. Guten Tag. Heute wir haben ein großes Thema, das ist Fast Food. Erste, was ist Fast Food? Fast Food bedeutet einfach und schneller vorbereitetes Essen. Fast Food wird aus vorgekocht oder vorgewärmte Zutaten zubereitet und verpackt und im Restaurant oder Geschäft verkaufen. Sie können verkaufen. Für mich riecht und schmeckt Fast Food sehr lecker und es schaut auffällig. Ich auch esse 3 oder 2 Mal in einem Monat, weil neben meinem Haus ich habe viele Fast Food Kiosks und deshalb esse ich Fast Food. Die ist situiert in meinem Heimatland. Ich lebe in Indore und ist sehr bekannt für Fast Food like Kachori, Jalebi, Samosa. Jeder Straße finden Sie Fast Food und fühle ich Wasser in meinem Mund. Aber finde ich vielen Pappteller mit Essenresten auf der Straße. Das mag ich nicht, weil nicht gesund für vielen Teilen sind und ist auch ein Grund für Umweltverschmutzung. Hier sage ich Nachteile. Fast Food ist nicht gut für das gesunde Leben. Wir alle kennen. Wir haben viele Probleme, zum Beispiel Blutdruck, Cholesterol oder Diabetes. Sie machen für uns Ursaat, nachdem wieder Hunger versprungen. Fast Food haben viel Fett und sie machen uns dick und krank. Jetzt Vorteil das Fast Food. Fast Food sind lecker und ist einfach und nutzbar. Wir können das in aller Geschäfte finden und das mag und bedürfen es auch. Und Fast Food, ich denke, Fast Food ist sehr beliebt zwischen jungen und lebenden Menschen. Aber ich folge, hier sage ich wie meine Meinung, ich folge einer Regel, ja weniger Fett, desto besser. Zum Beispiel, wenn ich eine Pizza bestelle, dann ist Gemüse, ein Pizza mit Gemüse ist besser als Käse. So, ich denke, Essen Fast Food ist okay, aber wir sollen einen Schritt nehmen. Zum Beispiel, wir können grillen Fast Food essen, start frei essen. Zum Schluss sollen wir Fast Food essen, aber ja, 1 oder 2 Mal. Danke. Sehr schön. Also gestern habe ich solche Foto gesehen in deiner Gruppe. Na? Also die Menschen, die viel Fast Food essen, dann werden dicker und dicker. Ja, schade. Ja, richtig. Also das ist lecker, die essen und keine körperliche Aktivitäten, kein Training. Ja, und dann werden sie irgendwann vielleicht, ja, es ist dann zu spät. Okay, toll. Ja, nächste Person bitte. Fast Food. Ja, guten Tag alle. Heutiges Thema ist Fast Food. Viele Menschen benutzen Fast Food für Essen.
Einige Menschen essen Fastfood jeden Tag. Einige Menschen essen manchmal, bedeutet einmal oder zweimal in der Monat. Fastfood hat besonders Geschichte, zum Beispiel Pizza und KFC. KFC hat besonders Mark. In Fastfood ist nur schmeckerbar, zum Beispiel Panipuri, Vada Pav, Burger. Er hat nicht die Kalorien, Vitamin und Fiber. In Fastfood benutzen meistens Maida und Farbe. Es ist nicht gut für unsere Gesundheit. Besonders für die Kinder und alten Menschen. Ich denke, die Studenten benutzen mehr Fastfood und viele Frauen haben keine Zeit für Kochen. Deshalb kaufen sie Fastfood. Ich esse auch Fastfood, aber es ist nur einmal pro Monat. Für Fastfood verkaufen werden benutzt zum Beispiel Swiggy, Domino's und so weiter. Das spielt eine wichtige Rolle. Viele Menschen nur denken, es ist gut für unsere Gesundheit. Fastfood hat weniger Vorteile, aber Fastfood hat mehr Nachteile. Nun sage ich die Vorteile. Fastfood ist schnell zu berichten, einfach zu gefällt und günstig. Fastfood ist eine Genuss für Kinder und eine Möglichkeit, mit ihren Eltern zu verbinden. Nun sage ich die Nachteile. Es ist eine Tatsache, dass Fastfood ungesund ist, weil höhere Mangel Salz, Fett und verschiedene Arten enthalten. Wenn man zu viele Fastfood essen kann, dann haben sie möglicherweise Fette, Eiweiß und irgendwelche Krankheiten wie Diabetes und höheres Blut. Ja, das ist alles. Danke für die Aufmerksamkeit. Bitte schon. Ja, Freunde. Jetzt ist, wer ist dran? Gerne können wir. Ja, bitte. Gerne. Ja, Khushi. Khushi ist dran. Fast Food. Fast alle Menschen sind die Liebhaber des Fastfoods. Es gibt keine Bedenken, dass es lecker schmeckt. Daher sehnen wir uns nach dem Fastfood. Leute verzehren das Fastfood täglich, obwohl es gefährlich für unseren Körper ist. Einige Menschen können ihr Leben ohne die Schnellkost nicht vermuten, weil das Essen ein wichtiger Teil unseres Lebens ist. Eine wesentliche Frage ist das, wie wir das Fastfood vermeiden können. Ich bin der Meinung, dass wir die Alternativen und Ersetzer des Fastfood suchen sollten. Es wird sehr hilfreich für uns und besonders für die Kinder. In meinem Heimatland ist das Fastfood an jeder Straßenecke verfügbar. Das beweist, dass Fastfood überall beliebt ist. Fastfood wird von allen geliebt. Ich bin auch auf das Schnellkost erwischt, aber ich esse das wöchentlich, weil ich meinen Körper mehr als Fastfood liebe. Zum Schluss möchte ich fragen, bitte vermeiden Sie das Fastfood, sodass Sie ein
das Leben erleben können. Vielen Dank. Aha. Sehr schön. Wir essen und wir wollen das auch vermeiden. Okay, das heißt, wir suchen Alternative. Arbeit ist dran. Und dann kommen vielleicht auch Alternative. Ich suche auch einige. Ja, Arbeit. Hallo, guten Tag alle zusammen. Heutiges Thema ist über English Modern Fast Food. Zuerst möchte ich Ihnen von meiner persönlichen Erfahrung erzählen. Ich mag Fast Food essen manchmal, zum Beispiel Pizza und Burger und so weiter. Ich sehe viele Menschen um mich herum, die durch Fast Food fett geworden sind. Fast Food ist nicht gut für Gesundheit. Die Zahl der religiösen Patienten hat in den letzten 10 Jahren durch die Erfahrung von Junkfood stark zugenommen. Dazu gehören nicht nur Kinder, sondern auch die Jugend. Jetzt würde ich gerne über die Situation in meinem Heimatland sprechen. In meiner Heimatland gibt es so viele Menschen, die Fast Food essen. Meisten Menschen gehen die Pizza in Indien essen. Indien ist ein großes Land. Die Anziehung braucht auch alles und bei den Menschen sehr schnell zu. Hier gibt es viele Online-Websites für Fast Food zu kaufen, zum Beispiel Domino's, Swiggy, Fresh Menu und so weiter, die Essen zu Hause bieten. Jetzt möchte ich Vorteile und auch Nachteile erzählen. Fast Food hat einige Vorteile, zum Beispiel wenn wir ein bisschen hungrig sind, dann können wir Fast Food vorbereiten, weil es nur einige Zeit dauert. Jetzt erzähle ich Nachteile von Fast Food. Fast Food hat einige Vorteile, aber so viel Nachteile, zum Beispiel Fast Food ist nicht gut für Gesundheit, wir werden fett. Meine Meinung ist, dass wir nicht das Fast Food essen. Wir sollten so viel wie möglich grünes Gemüse und hausgemachtes essen. Ja, das ist alles für meine Seite. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Alles klar. Also wir essen schon Fast Food und wir verstehen auch eigentlich, welche Vorteile oder welche Nachteile sind. Wir sind einfach daran gewöhnt und wollen weiter genießen. Und wir würden auch vielleicht schlank. Ja, so davon träumen wir. Aber das ist nicht möglich, dass man Fast Food isst und schlank wird oder gesünder wird. Das ist nicht möglich. Aber dann, was sind die Alternative? Vielleicht einige würden auch diese Vorschläge machen. Das hilft uns. Wir essen schon Fast Food, aber wir haben vielleicht keine Ideen. Und jetzt, wenn jemand vielleicht einige Ideen mit uns teilt, dann würden wir auch diese Gewohnheiten ändern. Fit wollen bleiben. Na? Okay, wer ist dran? Kannst du? Ja, gerne. Fit würden wir alle bleiben. Ja. Heutige Thema ist Fast Food. Wie ich stimme zu abgeben, weil Fast Food ist nicht gesünder, nicht gesundlich für unsere Körper. Ich denke, dass wir können es zu Hause vorbereitet. Es ist nicht so schlecht wie außer Sendung. Ich denke, dass einmal oder zweimal wir können Fast Food essen und das ist okay für unsere Gesundheit. Heutzutage viele Studenten und auch die Menschen, wo leben allein zu Hause, sie hatten die viele Möglichkeiten zu Fast Food essen, weil sie haben keine Zeit für Essen kochen. Und ich denke, dass heutzutage die Online-Bestellen ist auch sehr einfach für Menschen und es ist auch
the fast food Essen exaggerate, viel exaggerate. Und ich denke, dass wir mindestens einmal oder zwei zu Hause kochen und essen. Das ist viel besser zu essen. Danke. Sehr gut. Also Freunde, wir sind Jugendliche und dann wir haben auch großes Leben vielleicht für uns. Es gibt Menschen, die also total beschäftigt sind. Jeden Tag muss man was essen und Fastfood ist auch eigentlich verfügbar. Es gibt nicht viele Menschen, die uns also unterrichten wollen, sie erklären wollen. Ihnen ist es egal, was wir essen, aber wir müssen uns richtig informieren. Das ist unser Leben. Also es gibt immer Alternative im Leben, aber wir müssen vernünftig denken und dann wir sollten checken, was vielleicht für mich gut ist. Und die Menschen, unsere Freunde oder Familienmitglieder oder beide, sie beobachten uns auch die ganze Zeit, was wir essen, was wir machen. Also wenn wir etwas Besseres auswählen, dann leiten wir eigentlich andere auch indirekt. Auch manchmal, sie fragen uns nicht, sie beobachten uns nur einfach. Aha, er ist das. Okay, ich sollte vielleicht auch. Das sollte gut sein. Also automatisch. So wird Atmosphäre geschafft. Einige haben Fastfood gegessen und dann wir haben auch mitgemacht. Und jetzt, wenn wir vielleicht Alternative suchen, dann suchen andere auch. Also das ist so interessant im Leben. Wer ist jetzt dran? Bitte Arya vielleicht und dann Raj. Zuerst Arya und dann Rajveer. Guten Ja. Tag zusammen. Heute über das Thema Fast Food wird diskutiert. Meine Verwandtschaft besteht aus folgenden Teilen. Zuerst möchte ich meine persönliche Vorgänge danach die Situation in meinem Heimatland beschreiben. Dann möchte ich über Vorteile und Nachteile sprechen. So sage ich meine Meinung. Heutzutage Fast Food ist üblich. Sie fanden überall. Fast Food ist Essen, das in spezialisierten Restaurants sehr schnell serviert werden kann und oft mitgenommen wird, auf der Straße gegessen zu werden. Ich mag Fast Food sehr gern, aber es ist nicht gesund, deshalb esse ich nur zweimal pro Monat. Wenn ich diese Essen, meine Tagliste wunderbar. In meinem Heimatland Nachtstraße Essen ist sehr berühmt und leckeres. Meistens Geschäfte geöffnet rund von 17 Uhr bis 24 Uhr. Wir können auch online mit Zomato und Swiggy bezahlen. Vorteile ist, Essen ist sehr schnell und leckeres und auch nicht viel kostet. Nachteile ist, diese Essen sind nicht gesund, deshalb man wird krank. Wir können das nicht jeden Tag essen. Meiner Meinung nach, wir sollten nicht diese jeden Tag essen. Wir können natürlich in Grenzen essen. Ich glaube, dass Gesundheit ist wichtiger als Geschmack. Jetzt mache ich Schluss. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Gesundheit ist wichtiger als Geschmack. Ja, das wissen wir alle, aber trotzdem, mein Gott. Ja, sehr gut, Arya. Jetzt Rajveer ist dran. Ja, Rajveer, bitte schon. Wir würden gerne hören. Hallo Ja. Leute, heutiges Thema ist der Englisch. Früher esse ich viele Englisch und Englisch mit meinen Freunden immer zweimal in der Woche zum Dominos. Aber jetzt weiß ich, dass es Gefahr für Gesundheit ist. Trotzdem kaufe ich manchmal einen Englischen in McD, wenn ich mit meinen Freunden bin. Früher gab es kein Englisch in Indien. Dann kam nach einiger Zeit viele Firmen hier, zum Beispiel McD, Domino's, Burger King, KFC, Pizza Hut und so weiter. Sie alle bringen viele
Gerichte mit, also heutzutage essen Englisch viele Fast Food und es gibt auch in jeden Straße besonders Essen, jugendliches Fast Food. Die meisten Menschen arbeiten und haben nicht viele Zeit zum Kochen. Und sie kaufen sich Fast Food. Jetzt ich spreche über das Vorteil und Nachteil. Es ist ein Vorteil, dass Fast Food billiger sind und es braucht weniger Zeit. Zum Beispiel, wenn ich Hunger habe, gehe ich zum Maggi und nach 10 Minuten habe ich meinen Burger. Das ist lecker und schnell auch. Unterwegs, es ist ein Nachteil, dass Fast Food viel Fett haben und sie machen dick und krank. Kann man mit Fast Food nicht so lange leben, glaube ich. Obwohl eine Pizza sehr verlockend ist. Und Fett ist, Gerichte sind sehr ungesund, weil sie mit vielen Öl und Haarwecke oder Fett. In meiner Meinung sollen wir uns gesund ernähren, weil Fett ist gerichte Gefahr für unsere Gesundheit. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön, sehr gut. Also, du bist relativ hier neu, aber gut gemacht. Sehr schön. Nächste Person. Wenn wir jeden Tag ein bisschen sprechen, werden wir mutiger. Und dann haben wir keine Angst mehr. Okay. Wir alle, eigentlich viele von uns, wollen auch Prüfungen bestehen. B1 oder B2 oder C1. Aber sie können sie einfach schaffen, wenn sie gerne und oft sprechen. Ja, Rakesh ist jetzt dran. Guten Tag alle. Guten Tag. Heutiges Thema ist Fast Food. Was wir täglich essen und trinken will, ist auf unsere Gesundheit und unser Wohlbefinden aus. Sowohl körperlich als auch geistig. Fast Food sind Lebensmittel und Getränke mit nötigen Nährwerten, zum Beispiel Vitamine, Mineralstoffe, Ballaststoffe, Fett, Zucker oder Salz. Einige Fast Food können gesund sein, aber in der Regel handelt es sich bei den meisten Fast Foods Junk Food. Salat, Sushi und Sandwich sind beispielsweise gesunde Formen von Fast Food. Aber auf der anderen Seite sind die meisten Fast Foods ungesund, wie Pizza, Burger, Samosa und chinesisches Essen. Diese Fast Foods schaden unserer Gesundheit. Und Fast Food mit hohem Natriumgehalt kann Super stärken, Kopfschmerzen und Migräne führen. Der Verzehr von übermäßigen Mengen an Fast Food kann das Risiko einer Depression erhöhen. Das ist alles. Sehr gut. Also es ist so wunderbar zu hören. Du bist in A2, aber schaffst so wunderbar. Ohne Angst sprichst du. Das ist wirklich Salute. Sehr gut. Hallo Sir. Ja, hallo. सर ये इंग्लिश और फास्ट फूड दोनों अलग अलग होते हैं? नहीं, एक ही चीज है. Also das ist nur Synonym. Ja, Priyamvada. Guten Tag, Guten Tag. Hallo. Ja, bitte, hören wir. Guten Tag alle zusammen. Heute diskutieren wir über das Thema Fast Food. Das ist ein interessantes Thema. Fast Food ist jedes Lebensmittel, das schneller zubereitet und zum sofortigen Verkehr
berechnet, zum Beispiel Pizza, Pasta, Noodles, Burger, Pommes, Süßigkeiten und so weiter. Ein Übermaß an Junkfood gilt laut Forschung als schlecht für die Gesundheit. Heutzutage essen Jugendliche gerne Fastfood. Ich erinnere mich an, als ich war in der Uni war, an meinem Masters zu machen, war ich manchmal mit meinem Freund gerne zu Fastfood essen gegangen, aber es war nur einmal pro 2 Monate. Ich bevorzuge hausgemachtes Essen, außerdem ist es gesünder. Meine Kinder essen auch gerne Fastfood, aber ich gebe nicht auf. Ich koche zu Hause Fastfood auch, aber ich kaufe nur Dinge. Ich bevorzuge einmal pro Monate Fastfood kochen. In meinem Heimatland viele jugendliche Menschen essen gerne Fastfood auch Hauptsache. Aber heutzutage essen die Menschen Fertigessen. Und es ist verfügbar auch in jedem Supermarkt. Meiste Menschen arbeiten und haben nicht viel Zeit zu kochen und sie kaufen die Fertigessen. Jetzt ich spreche über die Vorteile und Nachteile. Die Vorteile sind, Fastfood billiger sind und es braucht weniger Zeit. Das ist lecker und schnell. Es ist schnell zu bereiten, einfach zu prüfen und günstig. Es ist eine Genuss für Kinder und eine Möglichkeit mit ihren Eltern zu verbinden. Nachteile ist, es gibt viele Fertiggerichte, sie machen dick und breit. Mit Fastfood Menschen nicht lange leben, obwohl ein Pizza sehr verlockend ist. Fertiggerichte sind sehr ungesund. Fastfood ist nicht gut für unsere Gesundheit. Erst möchte ich meine Meinung sagen. Wir sollten uns gesund ernähren. Fastfood ist Gefahr für unsere Gesundheit. Auf jeden Fall Fastfood ist ein gelegentlichen Vergnügen zu einer Diät ist, aber wir sollten es vermeiden, unsere Gesundheit zu schützen. Das ist alles. Ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Wunderbar, sehr gut. Also so viele Vorteile und dann hat man das Gefühl, Fast Food ist Sarvaguna-Sampann, mein Gott. Und dann ist das so beliebt überall in der ganzen Welt. Aber es gibt Gefahren, wie Sie erwähnt haben. Natürlich, wenn wir so verrückt nach Fast Food werden, dann werden unsere Kinder auch automatisch. Und solche Kinder, vielleicht würden wir darauf verzichten. Ja? Das wird automatisch. Wir lieben unsere Kinder und dann wir sagen auch immer ja. Also Papa, Pizza, okay, ja. Also das wird irgendwann problematisch. Wir denken, dass wir unsere Kinder lieben, aber irgendwann wissen wir Bescheid, wegen Fastfood hat das Kind diese Krankheit. Und dann ist das ein Schock für uns, aber bis dann ist es zu spät. Wir müssen auch eigentlich das Gehirn nutzen, wenn wir ja ein bisschen haben. Natürlich. Also die anderen werden nicht uns erklären. Wir sind also dafür zuständig. Ja, Amitabh ist da, jetzt in der Reihe. Bitte schon. Guten Tag an alle. Heutzutage, heute sprechen wir über das Thema Fast Food oder schnelles Essen. Fast Food oder schnelles Essen heutzutage ist heutzutage eine Wahrheit. Unser Leben heutzutage ist so schnell und die Arbeitszeit für viele Menschen sind so viel unsicher, dass es ist sehr schwierig für uns ein gesundes Essen, das viele Zeit Vorbereitung
heutzutage haben wir kleine Familie, wo eine oder zwei Personen möchten alle Dinge oder alle Aktivitäten zu tun. Und auch deswegen ist es nicht einfach ein Essen zu kochen, das viel Zeit verbraucht. Aber wir müssen darüber achten, dass wie viel wir das essen, obwohl wir nicht schnelles Essen immer vermeiden können. Wenn wir schnelles Essen gegessen am Morgen, wir müssen darüber denken, was wir am Abend essen möchten. Auch viele Personen sind magen schnelles Essen wegen globalisierte Kultur und Kinder mögen das wegen die Werbung, die sich immer am Fern- oder sozialen Medien sehen. Und deshalb Fast-Food-Kultur in der ganzen Welt fast entwickelt hat. Und es ist sehr schwierig, das zu vermeiden. Aber ein anderer Grund ist, dass Fastfood ist billiger als gesundes Essen, vor allem wenn wir außerhalb unseres Hauses das essen. Zum Beispiel ein Pav Bhaji oder Burger kostet gleich wie eine Flasche Obstsaft. So man muss auch seinen Bauch füllen, wenn außerhalb Hauses ist. Und das ist auch ein Grund, dass Fastfood heutzutage mehr bekannt ist. Ja, es ist alles und Dankeschön an alle für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön. Wunderbar. Noch jemand? Shubham, Ragini? Ja, Ragini ist dran. Bitte schon. Hallo alle zusammen. Heutiges Thema ist Fast Food. Auch speziell in Deutsch, Englisch. Über Fast Food zu sprechen. Wie wir all über Fast Food wissen, ist sehr lecker. Alle Fast Food haben leckeren Geschmack. Wenn wir an Fast Food denken, das immer im Mund zusammenläuft. Leckeren Schmecker. Zum Beispiel Pizza und Burger, Pommes, so viele Optionen auf dem im Restaurant oder Market. Meisten Menschen gern Fast Food. Fast Food mit vielen Nachteilen auch. Hatte nicht gut für die Gesundheit. Wenn wir häufig essen, Nachten schlachten aus. Wir gucken auf unsere allgemeine Gesundheit. Danach fühlen wir uns sehr viel und Körper hat Fett gewonnen. Aber einige Leute benutzen sie nicht oft. Sie essen nur zum Testen. Sie haben keine negativen Effekte auf den Körper. Sie sind auch zu bleiben. Statistics auch wir geben. Wenn du fit werden willst, ess bitte nach regelmäßig Fast Food. Alles ist meine Seite. Alles klar. Vielen lieben Dank. Jai Shon Ragini. Also
wenn wir über Fastfood sprechen, viele wollen das nur gerne hören. Mindestens, jetzt kann ich also Fastfood nicht, aber ich kann mindestens hören. Und der ganze Körper ist dann Ohr. Wir wollen das richtig so genießen. Das selbst ist ein Vergnügen. Und Sie haben auch das selbst extra erwähnt. Also Wasser läuft im Mund zusammen. Also Sie Laplapari, das kann ich verstehen. Ja, Ja, mein Kinder auch Wir- sehr gern. Aber allzu viel ist ungesund. Das wissen wir. Wir müssen eigentlich Kontrolle haben. Ansonsten schaden wir uns selbst und auch den Kindern. Shubham ist vielleicht dran. Jetzt aus Bihar. Shubham, bitte schon. Und dann vielleicht Shubham aus Pune dann. Zuerst Shubham aus Bihar. Bitte. Es ist sehr wichtig für uns alle, ein gesundes Leben zu führen. Dafür müssen wir uns ein Leben lang gesunde Essgewohnheiten und gesunde Gewohnheiten aneignen. Obwohl der Konsum von Junkfood ist vielerlei Hinsicht täglich zunimmt und unsere Zukunft voller Tragödien und Krankheiten ist, die insbesondere unsere zukünftigen Generationen betreffen. Eltern sollten auf die Ess- und Trinkgewohnheiten ihrer Kinder achten, denn Kinder kennen in ihrer Kindheit weder richtig noch falsch und treffen auch keine Entscheidungen. Daher sind die Eltern, die die volle Verantwortung für richtige und falsche Gewohnheiten bei Kindern tragen. Sie sollten ihren Kindern ihre Essgewohnheiten von Kindheit an beibringen und den Unterschied zwischen gesundheitsförderndem Essen und Junkfood erklären. Danke. Schon gesprochen? Ja, Shubham. Hallo. Ja, bitte. Guten Morgen zusammen. Heutiges Thema ist das Fast Food oder das Fertiggerichte. Es ist ein beliebtes Thema von vielen. Früher meine persönliche Erfahrung zuerst, als ich viele solche Fertiggerichte und Fast Food normalerweise die ich mit meinem Freunden zweimal in der Woche zum Fast Food. Bei uns in Maharashtra Vada ist sehr beliebt. Heutzutage sogenannter Paneer ist auch im Trend. Aber damals verstand ich keine Gefahr, dass Gesundheit startet ist. Aber trotzdem kaufte ich solche Fast Food und war sehr gewöhnlich daran. Aber heutzutage vermeide ich oder sehr kaum essen solche Sachen. Früher gab es solche Fast Food bei uns in Indien gar nicht. Heutzutage oder nach 20 Jahren oder bevor 20 Jahren wurde es sehr Trend und solche Supermarkt oder Maggi oder Burger, Pizza, solche verlockende Essen im Trend. Ja, natürlich alle wollen Geschmack haben, Geschmack für die Zunge. Und Geschmack der Zunge ist auch wichtig, aber wir verstehen die Gefahr des Essen gar nicht. Trotz essen wir zu viel. Manchmal gibt es Nachteile, die fettige Essen viele zu viel Fett haben, die machen uns die ultra und wenn man je länger isst man solches Fast Food,
desto mehr wird dicker und kann nicht mehr lange leben. Und obwohl eine Pizza sehr verlockend oder sehr beliebt ist, trotzdem solche Fertiggerichte oder das Fastfood sehr ungesund ist, aber heutzutage, ja, das geht auch. Essen wir, aber noch einmal in der Woche ist es ganz normal, aber jeden Tag oder zweimal am Tag ist es sehr ungesund und sehr schädlich für die Gesundheit. Und es gibt Vorteile auch für diejenigen, die arbeitstätig sind, sie wollen schnell alles oder sie wollen nur das Leckeres und Schnelles essen. Dann für sie ist es ein Vorteil. Und heutzutage bekommen wir solche Fastfood ist sehr billiger als die gesundes Essen. Fertiges Essen braucht oder besteht aus normalerweise nur aus Maida. Und das Maida kann man nicht guterweise verdauen und das ist ein Problem auch. Aber wenn normalerweise ich Hunger habe, bevor zu ist etwas von meinem zu Hause gekochtes Essen zu essen, aber wenn ich sowas nicht wirklich bekomme, dann bevorzuge ich normalerweise Vada-Pav zu essen oder fertige Gerichte. Ja schon. Vielen lieben Dank, Shubham. Wie immer sehr gute Ideen und Sie sagen auch Ihre Meinung ganz klar. Das ist wunderbar. So, Freunde, wir sind damit eigentlich am Ende. Okay? Und morgen treffen wir aber natürlich auf jeden Fall morgen um 12 Uhr. Solche Themen bekommen wir jeden Tag, aber Sie sollten auch Gedanken machen, ob Sie gesprochen haben. Das ist wichtig. Ein bisschen sprechen kann auch eigentlich große Wirkung machen. Dankeschön. Also, natürlich ein bisschen Fastfood vermeiden wäre gesund. Vielen lieben Dank und bis morgen. Bis morgen, sir. Bis morgen. So,